Sprüchli vom Tag. Wo ein Wille, ist ein Weg. Und da möchte ich mich gerade vom Anfang an bedanken an Gott. Hey, danke Gott, dass du meine Wille zugelassen hast und mir einen Weg gezeigt hast. Ich bin dankbar, Colin, an dich, dass du mit deiner Wille einen Weg herausgefunden hast. Und jetzt gemeinsam bist du Gott, mit Gott bist du ein Geucht, Gottes Geucht. Und du kannst so, also ich bin so zufrieden, dass ich weiß, mein Wille ist mein Weg. Und egal, was rauskommt, wow, ich bin so dankbar, bei mir ist klar, wieso ich da bin. Und der Sinn ist Wachstum. Ha, ich bin gewachsen seit dem September, seit alles passiert ist. Wow, bin ich gewachsen. Und egal, wie es rauskommt, für den Triesta geht's nicht mehr um mich. Es geht um Gott oder den Teufel. Ui, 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 ui. Darum ist der Wille, ich sag, der Weg. Was wollt ihr? Ich probiere nur, ein guter Diener von Gott zu sein. Ein guter Geucht. Und Spaß haben im Leben. Weil alles andere ist daneben geschossen. Schönen Tag miteinander. Hey, und übrigens, schön gibt's dich. Weil, wenn du die Welt zu einem besseren Ort machst, oh, dann wird die Welt ein besserer Ort.